Kannst du das zum Synchronisieren von Ton und Bild? Kann ich. Hi, I'm Svenja. I'm right here at the place where Schwendi made his gold detector videos, gell? Ja. Okay, ich muss nochmal. Soll ich machen? Okay. Hi, I'm Svenja. I'm right here at the place where Schwendi made his gold detector videos. Did you see them? Schwendi promised to compare different detectors in a new video. So here we go. Today we are not alone. We are here with many good friends and enjoyed a wonderful day. Before we get down to business, you have to understand the context of these detector tests. As explained in part 1 and 2 of my gold detector videos, we use our detectors essentially for checking bedrock or clay of our spots after classical gold prospecting with hand spluses, etc. For this task, most default settings are okay. If there is gold on clean bedrock or clay, you will hear it. So you just have to understand that we are no experts in fine-tuning of the detectors, but every single person here is an experienced gold prospector, and when I say every single person, I mean every single person. So this is not an exact scientific detector review with the absolute maximum depths, etc. I don't know if this is even possible. There are so many real-life factors with big impact. It depends always on the situation and on the prospector. The context of these tests is that we just compare our peepers with our limited detector skill level. It's a real-life test. And I'm sure Aussie experts would achieve different results due to expertise and completely different ground mineralization. So please bear this context in mind and please cut us some slack if we make some rookie mistakes. We try to give our best, we just show plain and simple what we do, and we do it straight and honest. And believe me, we really had some fun. So let's get down to business. We buried 2 plastic pipes with 2 different diameters and under different angles in typical creek gravel. Reto constantly checked that there was no scrap in the gravel. It was the plan to let our samples down the pipes with some cord, measure the cord length and calculate the depth by trigonometry. And these are the samples. We always use the same headphone, and to really give you original audio in high quality, we mounted a small lavalier mic into the headphone. Let's right now start with the smallest sample and the oldest detector we have today. It's very interesting to hear this and the next peeper, which are both rather old and rather analog VLF detectors,
and to compare the sound with the modern Gold Monster, which is a VLF as well, but rather digital, i.e. with modern microprocessor. To be honest, I personally prefer the old kind of analog VLF sound. For me, it bears more information. It's like driving an old, rather mechanical car, where you can feel the road directly. But now listen for yourself. Also wenn ich auf Goldsuche wäre, würde ich anfangen zu buddeln. Aber wirklich wenig. Ja, wird schon läuten. Ja. Spätestens jetzt auf jeden Fall. Das ist gut. Es ist einfach ein feines Signal, oder? Es ist nicht ein Aufheulen, aber... Ja, das ist so. Also ich sage jetzt so, wenn ich jetzt wenn ich jetzt hier über das Kies reinlaufen würde ich so etwas nicht ausgraben. Aber wenn ich jetzt irgendwo auf dem Bedrock wäre und vorher schon etwas gefunden hätte, dann würde ich auf jeden Fall. This is one of my favorite detectors. Maybe because it's the one I learned gold detecting with and I understand the sound very well. My friend Michael here has maybe the gain a bit too high, so yeah, the background hum is very high. It's really a hot coil, as you can hear, maybe a bit too hot for my taste, but every prospector has his own kind of favorite setting. Ja. Bist du fast zu weit. Schnell gegangen. Er ist einfach unruhig, von Anfang an. Also. Ja, jetzt so langsam. Ja, jetzt. Ja. Ja, es ist nicht ein mega schönes Signal, aber so, du merkst, es ist also, oder? Ja. Genau. Und halt doch hast du den Telefon tun. Dann tut es ein bisschen mehr boosten. Aber dann ist es noch unruhiger, oder? Ah, okay. Ja, also, das ist eine Geschmackssache. Ja. Und hast du jetzt so, dass du gerade so einen leichten Brummton hörst, oder? Ja. Okay. Ja. 8 cm. Also, das ist gleich wie der Meinler. Ja, wie der GPC. Also GMT 0,1, 8 cm. Andererseits hast du dann natürlich so immer einen Grundton, der schon ein bisschen variiert. Und nachher hörst du vielleicht ein bisschen schlechter, als wenn es einfach ruhig ist. Das ist ja kein Indianer drauf. Jetzt höre ich ihn. Jetzt sind wir raus. 0,1 Gramm. In part 2 of the detector videos, I said the Gold Monster outperforms the White's GMT. Well, I withdraw. This statement is not true for the 0.1 gram flake, as you see now. I checked again at home and it's really true. The background hum of the older models is an advantage for hearing the 0.1 gram flake. But maybe one could say the Gold Monster is better for a beginner. It's just simpler and somehow clearer. Maybe we should also repeat the test with the larger Gold Monster coil. We will do that in a later video. I hear even smaller flakes with the Gold Monster, but only if I'm very close. And also the orientation of the flake is crucial. If it's edgewise, you lose depth. But now, let's resume the video. Ja, das sind... So hörst du es. So hörst du es schon nicht mehr. Ja, jetzt hörst du. Aber ich muss wirklich... Also 01 muss schön drauf sein. Das Goldflitter vielleicht machen, oder? Nein, es ist halt ein bisschen blöd, Ja, so, da hörst du auf die Distanz. 0,1 Gramm. Ja, das ist nichts, oder? Ja. Wenn ein bisschen... Hörst du immer noch. Spielt keine Rolle. Dann kann ich die Intensivität einstellen, oder? Ja. Verschiedene Stufen. Und meistens bin ich so auf dem 11, 12. Ja.
Wegen den Nebengeräuschen. Und sonst hast du da nichts speziell eingestellt? Nein, nicht. Und das ist die Normalkeule, oder? Ja, genau, das ist die normal doppelte Keule. Gut. Und dann haben wir eben noch die Deep-Seite-Keule. Ja. Was haben wir jetzt drin, Reto? 0,1 Gramm Garrett ATX. Well, the Garrett ATX is a PI detector, and PI detectors are basically not good at detecting small gold. And again, this statement is not true anymore. The brand new Minelab GPX 6000 is a PI, and it's excellent in detecting small gold. We should as well test it in a future video. Das ist ja gut, das ist auch eine riesige Keule, oder? Ja, gut. Da hörst du noch nichts. Da kannst du noch ziehen. Auch noch nichts. Nichts. Well, a clear rookie mistake I made when I decided for this location. I overlooked a power line about 400 yards from it. So with the GPZ and the ATX we had some interferences. For the next test video we will search for a better location. But hey, as I mentioned, this is a real life test. Kannst du noch mal weiterziehen. Jetzt kommt es ganz leicht. Ja. Nein, jetzt. Da noch mal ein bisschen ziehen. Ja, es ist wirklich extrem mini. Ja. Ich glaube, da musst du noch mehr ziehen. Ja, das ist so ein 0-1er, den hörst du praktisch nicht, oder? Jetzt. Ja. Ja, das ist klar, 0-1er ist. Ja, jetzt hörst du es ganz leer. Aber es ist wirklich nur. Ja, das ist eigentlich fast draussen, oder? Ja. Down upon me, and the world is amazing, and it's a Absolutely. truly stunning moment, and Yeah. indescribable, really. I think mostly it's because it's so hard. When you spend years or decades, and in this case I had spent decades looking for something like this, and so when it does happen, it is kind of amazing. I'm sure it's the same feeling someone gets when they climb to the top of Mount Everest or anything else. It's very difficult. Das ist einer der Klassiker früher. Aber der hat eine viel tiefer Frequenz, oder? Der Sorologo, von dem hat er auch mal geschrieben. Okay. Das ist auch so einer von... Ja, spannend halt. Warte schnell. Jetzt spinnt er gerade. Siehst du das? Ja, das ist glaube ich wieder gut. Ja. Ja. Schon recht deutlich. Also es ist nicht das Auffühlen, es ist, ich habe ja auch einen Grundton, oder? Ja. Es ist einfach jetzt... Das ist wie bei mir. Ja. Das ist auch 0,4 Gramm 14. Aber eben zwischendrin habe ich auch Störungen. Ja. Warte, also da hören. Ja. Das kann fast nicht sein, Schurte. Ja, irgendetwas hat es da, das ich höre. Ah, jetzt ist gut.
Ja, jetzt wird er so ein bisschen unruhig. Ja, jetzt so langsam, ja. Ja, da hört man ihn. GNT 0,4 Gramm, 11,5. Hörst du nicht? Was ist jetzt das? 0,4. Vielleicht weiter führen, ne? Aber ja, jetzt Jetzt höre ich ihn. Ja. 0,4 Gramm Vollmonster. Ja, das sind etwa 7 cm, oder? Bis ganz vorne. 7 cm, 0,4 Gramm Goldmonster. Manchmal sogar nicht mit Grabenstoff. 04 ist wahrscheinlich auch noch knapp für einen PI. Ja? Super! Also 0,4 Gramm ATX, etwa 3-4 cm oder 4-5 oder? Ja, da irgendwo, das ist 5 cm. 0,4 ATX, 5 cm. Jetzt? Ja, jetzt hören. Ein bisschen zurück, haben ihn schon gehört. Ja, das musst du natürlich wieder runterstopfen. Ja, ja, das war super. Jetzt hören gerade noch nicht. Also jetzt ist gerade so. Jetzt hörst du ihn. Jetzt höre ich, dass etwas drinnen ist. Da ist jetzt Grämer. 0,4. 04. 04. Massiven Unterschied. Ja. In Switzerland we have a lot of snow. Therefore, we invented the Snow Lab GPZ 7000. That's an excellent device to clean away the snow. Das ist jetzt ein Grämer. Ja. Ja. Jetzt spinnt er gerade wieder. Ja, mit der Spule schon, aber die Elektronik oben das nicht. Ganz fein. Ja. Ja. Du hörst nicht mehr unter Wasser. Das ist lustig, dass schon beim Verlängerungen. Ja. Michael ist der Unterschied von 04 zum 1 ist nicht so groß gewesen. Jetzt da das Gleiche. Ja, wie sind es denn von der Form her? Sind's, Die sind ziemlich gleich. 1 Gramm, 16 cm. ja, ja. Das ist nicht mehr so.
Ja, stopp, jetzt. Ja, noch nicht so eindeutig. Jetzt. Ja. Ja. Respektive. 1 Gramm. Ich habe ihn schon vorher ein bisschen gehört, aber es war nicht eindeutig, dass ich jetzt merken, es ist etwas. Also, 1 Gramm, 15 cm. Du musst weitermachen dort, oder? Und dann wird es automatisch. ja, ja. Jetzt. Ja. Was ist das in Dänemark? Ja, den höre ich da. Ja, nein, den höre ich richtig. Ja, das ist jetzt schon nicht schlecht. Das ist jetzt aber nicht schlecht. Was ist jetzt das, der Gramm? Ja. Goldmonster, 1 Gramm, 20 Noch nicht, cm. weißt du, nicht ein Vollgasausschlag, aber hast einen schönen Ausschlag, dass sicher gehst du graben, oder? And another real life point. Fab's headphone jack broke, so we had to test the ATX without headphones. It's funny, it seems the camera mic picked up the sound much better than our ears, cause we had problems to hear the signal with all the background noise. Here in the video you can hear it quite clear. Well, we will repeat the ATX tests in the next detector video. Überall ein bisschen Störgeräusche drin. Aber es ist eindeutig das Target dort, oder? Ja, ja. Das ist eindeutig ein Target, oder? Keule haben wir gerade noch, genau, ich kann noch ein bisschen. Jetzt vorne nach vorne. Aber es ist jetzt, weißt, es ist noch nicht, dass es einen riesen Ausschlag hat. Es ist einfach jetzt. Hä? Nein, es ist wirklich gerade gut. Also, Du bist sicher, es ist ein Target, oder? genau. Oh, sorry, jetzt habe ich nicht geschaut. Jetzt habe ich einfach nochmal geschwungen. Ja, das ist dann, eben, das ist ein Grämmer, ne? Ja, ja. Aber also ist wirklich, du weißt einfach, hast gerade so leicht gehört, das hat geändert, oder? Aber da hast du noch nicht, da musst du noch mega frei machen. Ja. Weißt du nicht so ein Grämmer rein kann? Also von 0,9 auf The third thing I observed over the years, which all super successful gold prospectors do, is they think pretty rational. But, well, we all think rational, right? But wait a minute. Do we really think rational? Or are we rather repeating the smattering others have told us? Ich meinte, das ist schon etwas, was kann das sein? Da bin ich nicht ganz sicher, aber ich hätte... Können wir noch mal?
Ja, jetzt ist es ganz deutlich. Vorher ist er vom Ton her eher ein bisschen abgesackt, anstatt... Ja, das ist logisch. Das Problem ist, die Frage ist, wie nehmen wir genau... Eigentlich hätten wir da müssen führen und andere noch alles, weißt du, schwingen, versuchen, bis es ist... Wie viel? 2,2, 22 cm. 2,2, 22 cm Tesoro. Warte mal, er ist schon recht unruhig. Ah, da haben wir ihn eigentlich. And now you have to cut us some slack. We did fall for an error signal. But it's good to show this footage. Now it's easy to see if you have the comparison, etc. But that moment we just thought, wow, cool, that's really deep. But this was either an interference or some ground mineralization. Definitively not the nugget. But you know what? We would have dug it and found the 2.2 gram nugget. You know, in real life it often happens that there are some strange signals which are in fact nothing. Sure, you can set the peeper with a very calm coil, but then you are not sensitive either. If the coil is too hot, you will dig some error signals and waste time. So gaining experience basically means try and error. Ja, also... Ja. Können wir dann nochmal wiederholen? Aber vielleicht wollen wir noch mal probieren, oder? Warte, ich muss noch mal... Ja, irgendetwas stört eben da. Ich weiß nicht, was es ist. Irgendetwas. Das Mikrofon da und sagt, ne? Jetzt ist er ruhig. Jetzt kannst du ihn vielleicht noch mal rein tun. Ja, da haben wir ihn eigentlich. Aber ein bisschen weniger, hä? Weniger als vorher, 44. Ja, da ist noch nichts. Das ist 2,2 dann, ne? Ja. Oh, warte mal. Irgendetwas hat gestört da. Jetzt höre ich. Aber lustig ist, auf dieser Seite höre ich es weniger. Da ist irgendwie ein hohes klares Signal. Ja, ja. Du, das ist aber nicht schlecht. Goldmonster, 2,2 Gramm, 32,5. Ist immer noch, weißt du das? 2,2 Gramm. 2,2 Gramm ATX. Ja. Ja.
20,5. 2,2 Gramm, ATX 20,5. Alter, gut. Ja, das ist Polizei. Das ist relativ weit schon. Ja, finde ich auch. 30 cm. Oder GPZ 1 Gramm 29 Sprengen. Ja. Und ja, weil irgendwo da. 2,2 Gramm GPZ. Ja, das ist der Andi. Aha, muss ich weg, oder? Nein, da geht's. Gut. Ja. Ja. Da hörst du ihn. Hallo, ja. Also ist gerade super, wenn er nicht. Ja, 36,5. GPZ 2,2 Gramm, 36 kH zum dritten. Das ist also noch eindrückt, das hätte ich nicht gedacht. 2,2 Gramm war schon nicht so total groß. Ja, wir müssen noch relativ Ja. ins Wasser, das ist schon Ja. Ja. So recht deutlich. Das ist ein gutes Gerät, hm? Ja, fürs Alter wahrscheinlich nicht schlecht. 33 cm. Ja. Wahrscheinlich der beste Kommentator. Ja. Tesoro 11 Gramm, 33 cm. Also da hat er schon irgendetwas. And now the problem with the error signal gets even worse. But it's not a problem with the White's GMT. The next 3 tests with the 11 gram nugget are all faulty, as you will see. I don't think it's crap, it sounds too unclear. And I don't think it's iron mineralization in the ground either, cause the ATX and the GPZ would have coped with that much better than the VLFs. But this was not the case. So I assume it's a graphite mineralized little stone or something, which was not there at the first tests, or which was turned around or whatever. In this area there is some graphite, which can drive you crazy, but I didn't cut these tests out for illustrative reasons. Thanks God the tests with the larger targets at the other tube were okay. So you can jump forward to the 1/0 target now, or you can watch us struggle now. Also da hat er es. Jetzt wird, ja. Also es ist ja so, man hört ihn relativ früh, hört man ihn eigentlich schon recht gut. Und dann bleibt es ein rechtes Stück, bleibt es wie gleich. Ja. Und erst ganz am Schluss merkst du so das Sip, oder was immer sagen. 60 cm. 60? Ich weiß es nicht. So. Also jetzt hörst du nichts, oder? Ja, jetzt hat es aber schon so.
Mal. Jetzt hat schon. Es ist noch nicht klar. Dort mit seinen Reissverschlüssen. Aha, ja, das ist vielleicht. He? Ja, Reissverschlüsse, ist immer so eine Sache. Keine Hansen, Aber so weit ist Da höre ich, aber es zeigt voll Eisen an. Nein. Okay. And now listen to the double signal. One of the two beeps is the nugget, the other is the arrow. Also, da ist mindestens so laut, dass wir würden sagen, wir müssten da schauen. Okay, dann machst du jetzt raus. Aber da ist lustigerweise ein Doppelsignal. Und wenn du jetzt rausnimmst, ja, jetzt gut. Ja, so ist Vollgas, oder? Ja. Los jetzt nochmal. Das hat er auch in der Luft. Jetzt ist ruhig. Nicht ganz. ATX 11 Gramm. Okay. Also bist du sicher, dass jetzt das Tage gewesen? Ja. Ja, du hast Störungen, oder? Ja. Immer bei dem Kaiben 11 Gramm. Ich glaube, der Sich ist radioaktiv. Das ist verhext. Aber auch wieder ausschlagen. Das stellen wir mal ein zweites Mal, bis du wirklich 100% sicher das Gold hörst. Also etwas habe ich jetzt gehört, aber es hat mehr nach 50 Tönen. 11. Das ist jetzt aber eindeutig das Target, oder? Ja, ja. Oh, er hat schon gestummen, oder? 29. Wie viel? 29. ATX 11 Gramm 29. Leg's mal noch schnell her, bitte. Einfach mal das. Ja, das stimmt schon. Ja. Kopfhörer wirst du noch ein bisschen hören. Irgendwann kommt die Polizei, was wir da für Sprengversuche machen. Ich mache auch noch Strahler-Video, wieder genau. Soll ich dir jetzt sagen, dass ich schon höre? Also es ist einfach, es ist nicht ruhig, weißt du? Es jodelt ein bisschen. Ganz dünn. Ich glaube schon, oder? Nein, weißt du, das Rohr geht so schräg runter. Da wäre eigentlich. Da ist gerade unten. Das ist eigentlich fast unmöglich. Ja, zieh noch mal ein bisschen. Ja, ja. Hörst du? Ja, ja. Leck mal am. Also, es ist etwas, wo wir müssen, dort müssen wir runter, weil es ist noch nicht das Target, weißt du? Sieh mal, also hast du die Markierung? Ja, genau. Aber die Markierung so hast du, das messen wir beide. Du musst einfach sagen, wenn du ganz sicher bist, dass du es hörst. Jetzt musst du näher dahinter, finde ich. Ja. Jetzt hörst du einen Hunderbruch. Das war eine Störung, etwas gesehen. Ja. Also ist auch fucking nicht schlecht. Klar, von Sternen nochmal.
Am Anfang, das ist einfach unruhig gewesen. Leck mal am Arsch, das ist ja viel. Gut, du musst auch 1,414 rechnen. Ja, 62. Leck mal am Arsch. GPZ 11 Gramm 62. Und ich glaube, sie haben mir gar nicht so recht, aber... Ja, ganz lieb. Ja. Würden und Sand. Ja, ja. Ja. Du musst einen neuen Meter haben, das ist Ich kenne einen, ich habe für die Station. 39 cm. 1 Unze 39 cm Peso. Was ist drin? 1 Unze. Genau das. Ja, jetzt. Schon ein bisschen weniger, ja. Genau, 11 Gramm am meisten Milch hat, um zu wissen, ist nicht. Ja. Ist wirklich etwas. GMT 1 Unze 35. Er hat für sonst kein Störgeräusch, gar nicht. Ja. Ja. Goldmonster 1 Unze. Wie viel? 24. ATX 1 Unze. Muss ich da vorne. Wenn es geht. Ist halt. Wenn Sie senkrecht stehen, ist es teilweise schwierig. Ja? Meinst du, immer musst du mehr die Erde her, oder bist du natürlich schon 5 cm in der Luft? Ja genau, musst du vielleicht ein bisschen... Oder soll ich anders stehen, dass ich... Ah, so geht es, glaube ich. Jetzt, ha? Definitiv. Also jetzt definitiv, ne? Ja, also hey. Das ist typisch. Jetzt interessant, der P ist für größere Sachen, oder? Da merkst du es brutal. Da schreiben sie auch. 44 cm. Okay. Da schreiben sie auch Nuggets ab 1 Gramm aufwärts. ATX 1 Unze 44 cm. Das ist schon Das ist viel. weit los, oder? Ja, eben. Nicht ganz sicher. Jeder noch sicher. Ja. Gleich wie die anderen. Nur geschützt, aber gleich wie die anderen. Das ist aber auch noch interessant, ja?
Also wie heisst die? Deep-Seeker? Ja, also Deep-Seeker. ATX Deep-Seeker, 1 Unze. 44. 44. Es war auch 44 gewesen. Ja. Ja, hörst du, dass etwas ist. Das Gold zeigt einfach mehr an. Ja. Das ist jetzt fast gleich, oder? Das ist 3-mal weniger vom Gewicht und fast gleich weit, oder? GPZ 1 Unze 50 cm. At the river mouth, the bears catch only the tastiest, most tender salmon. Which is exactly what we at John West want. John West endured the worst to bring you the best. Alles sehr gut gemacht. Ja. Ja, dann hören wir uns Ja. an Sie. Ja, das ist auch easy. 53 cm. Das war jetzt recht deutlich. Also 100 Gramm, 53 cm Peso. Das stimmt. ah ja. Das ist sicher relativ viel. Ja, da haben wir ihn. Jetzt kommt er. Ja. Auch so viel, hä? Goldmonster 100 Gramm 31. Ich glaube, es ist Messing drin, bin aber nicht ganz sicher. Das ist so ein Kalibrationsgewicht für die Waage, 100 Gramm. Ja. Jetzt aber auch schon ein bisschen hinten ankommen. Ja. Dann hat es gar nicht. Ja. Hier nochmal, ne? Ja. Aber hallo. Das sind 49 cm. Eindeutig, oder? Jetzt, 51. ATX Deep-Seeker 100 Gramm 51. Ja. Jetzt eindeutig. GPZ 100 Gramm 54. Gut, testen fertig. So, die Schnur löst sich langsam wieder. Ja, jetzt langsam fängt es an. Ja. Schnur zu kurz. Ja. Aber eben, es ist jetzt relativ schwach. Komm mal weiter schwimmen, wenn ich nicht Ja. Jetzt, so ist er ganz deutlich. sehe. Das sind dann 7, 8 cm. Ja. Und so heult er jetzt schon. Ja, ja. Das ist ja relativ dünn.
Gramm, 51 besser. Ja, da haben wir. Ja, nicht so schlecht. Chapeau. 250 Gramm, 41 GMT. Jetzt ist eindeutig. Ah, doch, schon? Ja. Aber nicht so schlecht. Nicht so schlecht für so eine feine Coil. Goldmonster 250 Gramm, 31. Das ist eigentlich die grosse Stärke vom GPZ, dass der Grosses und Kleines eben kann. Normalerweise auch die GPX, die haben ja nur Grosses, oder? Aber das ist wahrscheinlich auch eher einer für Münzen und so. Und dort ist er wahrscheinlich anders. Ja, also... Weil du eine gewisse Größe hast, Genau. oder? Das ist der 200, ATX 250 Gramm. So herrlich. Meine 2 Töchter sind genau im Hintergrund. Das sieht super cool aus. Definitiv. Zum 52 cm. ATX 250 Gramm, 52. Klares Signal, oder? Der gehört schon ganz schön. Das ist krass. 250 Gramm. Sicher mal noch langsam auf und dann noch weiter schwingen. Dass man Die hebt man da, wo man... Ja, ja. Das ist schon gesehen, ja? Ja, ist schon gut. Also das mit den Kopfhörern schon einiges angenehm. Ja, ja, der ist jetzt eindrücklich. Deepseeker ATX 71. 71, 250 Gramm. Also GPZ 250 Gramm. Du hörst, dass etwas da unten ist, aber du hast noch nicht ein klares Signal. Jetzt. Eindeutig. Ja. Jetzt kannst du dort die Länge nehmen. Am besten gerade da so. Genau. Ja, nachher kommt Vollausschlag. Aber du hast ein eindeutiges Signal gehabt. Aber das ist jetzt eine Stunde, das hast du gar nicht so viel mit. Ja, aber der ist steiler runter. Ja, ja, das macht schon Der ist steiler runter. Das ist nicht gut. Und ja, genau. 58 cm GPZ 250 Gramm. Das macht das Material nachdrücken. Ja, das funktioniert. Narrow places, we have even the Snow Monster 1000. Then you can make the fine tuning. Take care.